Was geht ab, das M.Bilal, der Mann aus dem Süden, Henry Wright, kleines Akapella für Hood Promotion TV, gebt euch. Salamu Aleikum, M.Bilal ist wieder da, es ist der Kriegerjahr, denn ich störe mir dieses Jahr. Ich bin der einzige teilte Rapper in diesem Game und der Rest der Rapper können sich jetzt für ihre Texte schämen. Schau mir in die Augen, ich bin dein größter Feind, M.U.H.A.W.M.E.D. Ja, ich bleib die Eins, ich schreibe Texte um den Frust zu vergessen. Schlafe nicht ein, weil mich Träume verlassen. Scheiß auf Rap, denn wer hat die Scheine gemacht? Doch mein Blut schreibt immer wieder Zeilen aus Blatt. Ich bin ein Phantom, niemand kennt mein wahres Ich. Wenn Deutschrap hochkommt, Digga, Mann, dann wahres Ich. Splitte weiter und ich scheiß auf die Hater. Deine Freundin hat mehr Ausschnitt als Trailer. Abonnieren, Leute. Peace out.